Musik Der Riebe! Ruck auf! Wir haben einen Tor! Geh ab! Los, Janik! Janik Weder! Hey, hey! Ständig noch! Komm! Komm,? Komm, wir können noch mal nie. Komm, wir können noch mal nie. Komm! Ja! Los ihr Helme. Los ihr Helme haben. Ja! Junge, arbeiten! Seid wach, Zally, seid wach! Wir wechseln! Das wär wieder Plumme gewesen, ne? Komm, hinter Ball, komm, hinter! Deiner Jakob! Komm, ist deiner! Jawoll, Jakob, sauber! Alles gut, alles gut! Hey! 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 Hey, Mann! Hey, Mann! Er tritt nach! Weis die besitzen zusammen, Mann! Hey! Hey, Mann! Einer, liebe Mann! Das ist eine leckerliche Kacke! Du trittst nach! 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 Warum tritt er ihn? Warum tritt er ihn? Hey! Dein Herz? Ja, du trittst nach! Jawoll! Genau so! Jede Woche in die reine Pisse, Mann! Hey! Hey, Schü… Hey! Rina! Rina! Das ist mit dir! Ich bin da! Und nun! Alles gut! Ja! Oh! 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 Die 70. Spielminute! Jetzt! Ja! Jawohl, Mann! Janik, bitte! Janik, bitte, Mann! Belli! Nicht passiert! Weiter! Weiter, Mann! Weiter! Ja! Abseits! Aber stark gehalten! Hey! Weiter, Männer! Weiter! Ja, ja! Der kommt gut! Oh, schade! Oh! Nein! Mann, du! Mit Ordnung, mit Ordnung! Hey! Ja, war bei uns gut. Weiter, weiter, weiter! Jetzt, hilf ihn rüber! Oh, Leute! Jetzt muss ich keine Rede, dass es gibt. Oh, was macht ihr denn da? Oh! Oh! Jawohl! Oh, was war denn das? Wer denn hier redet? Mann! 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 Scheiße, der ist ja nicht... Hey! Warte, Mann! Hey, wieso... Das war so grün! Das war auch gelb, Mann! Ja! Was brüllt der denn so? Der kommt! Der kommt! Oh, nein! Noch eine Ecke! Was ist denn jetzt? Warte, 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 warte! Jetzt, wenn er jetzt... Zumi! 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 Mann, das musst du doch machen! Zumi! Zumi! Von Tietze der Valentin Vogel. Nächster Heimspiel schon in der kommenden Woche. Da erwarten wir hier im Pokal die Mannschaft vom FSV Benfisch.